will also beweisen, dass man euch als Behinderter nebenhilflich etwas fertigbringen kann. Seit 2-3 Jahren jetzt hat er einen Ortsschlitten ausgedankt. Im Februar will er sogar seine Hände anspannen für eine längere Runde in der Vogesen. Yvonne Rohrig, Jean-Pierre Bellon. Der Ringo hat nichts, bloß seine Wille, seine Idee, seine praktische Intelligenz. Der Ringo kann sich kein richtiger Schlitten leisten. Aus einem alten Mobilettel hat er sich eine Karte gebaut. Oder besser gesagt, er hat sich die Pläne ausgedenkt, sein Freund Christoph hat ihm das Ganze zusammengebaut. Comme moi, bon, j'ai du mal avec mes mains à le faire. Alors, ça fait que moi, de ma tête, je dis à mon copain comment il doit le faire, comment l'aménager. Et puis, bon, il me l'a fait. Bon, je dis qu'il doit un peu m'élargir les barres, mettre tout un système pour que moi, je sois à l'aise dessus. Ça fait, bon, ça, c'était au départ une mobilette à 3 roues. Bon, mais ce que c'est, j'ai dû faire beaucoup de modifications. Der Ringo ist behindert, aber trotzdem will er sich einen Traum verwirklichen. Eine große Randonnee in der Vogesen im Schnee, 6 Tage lang, mit seinem Hund, mit seinem Freund Beatrice, der Christoph, der Thierry. 2-mal in der Woche trainieren sie für das große Ziel, 12 Kilometer im Wald. Für sie ist das Allerschönste, auch wenn es nicht immer so klappt, wie sie es wollen. Aber für den Ringo ist es eine Überwindung von seiner Behinderung. Je fais beaucoup. Déjà, de moi-même, j'avais du mal à qu'on m'accepte dans un club. Ça, c'est déjà premièrement. J'étais déjà dans plusieurs clubs. Bon, je ne cite pas les noms du club, parce que je ne veux quand même pas les... Et puis ça fait que je cherche beaucoup ça, que déjà moi j'avais du mal, et je cherche pour que je puisse faire accéder des autres handicapés qui puissent, je pense, qu'ils puissent aussi le faire, ce que je fais. Comme il y a des autres sports qui font des handicaps, pourquoi je ne pourrais pas faire ça? Quand j'ai trouvé ce club qui m'accepte et que grâce à mes chiens, que je peux, comment je pourrais dire ça, aller dans la nature. Bon, avant j'allais aussi, mais maintenant je suis vraiment dans la nature. Ça fait que des chiens comme ça, quand on a des chiens comme ça, ils vous emmènent automatiquement dans la nature. Et ça, j'aime bien. Et j'adore la nature, tout ça. Der Ringo hat kein Geld, seine Eltern auch nicht, aber für seinen Traum zu realisieren braucht er noch so viele Sachen. Ein richtiger Schlitten, eine stabile, warme Kombination, Stiefel, Händchen, Stiefel für seine Hunde, die empfindliche Fies haben. Und 6 Hunde und 4 junge Leute, die eine Woche in der Vogesen unterwegs sind, müssen auch erstens schlafen, essen, sich ausruhen können. Sie machen viel, für ihrem Ziel näher zu kommen, aber allein können sie es nicht schaffen und Eltern haben Angst vor sie. Sind Sie einverstanden? Aber nicht richtig. Weil ich habe viel Angst vor ihm. Und ich ströme nicht. Aber wenn das mit der anderen sind, 2 Trainer geht, ich habe doch Angst, bis das er kommt. Je la comprends, c'est normal. Hein. Premièrement, je suis déjà son fils unique. Hein. Deuxièmement, j'ai un garçon qui est handicap. C'est normal que les parents ils ont peur. Ça, je la comprends automatiquement. Hein. Ça, c'est de toute façon, tous les parents, si leurs enfants ils font des choses comme ça, qui ne marchent pas, que c'est dangereux, c'est tout à fait normal qu'ils ont peur. Ils ont toujours peur qu'on rentre blessé, qu'on a un bras cassé, tout. Tu fais quand même. Ben, je le fais quand même. Hein. C'est déjà mon seul sport qu'on m'a accepté. Alors, je mets vraiment tout hein, dedans. Hein. À fond, je me donne. Hein. Stop! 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 Hé, da! Zurück ist mit zurück, da! Ja, das hätte ich schon gerne gemacht, ja. Kein Morgen geht nicht, seit ich sitter. So schnell ist er mal nicht. Ist nichts sagen so. Ist der Ringo so schlau? Ja, er ist schlechter wie mich. Ja, bringt die Dusche so nicht. Er weiß, was er macht. Ja, Angst haben wir sowieso, gell? Aber bis die 6 Tage rum ist, unter dem Tisch. Sind Sie stolz? Ah ja. Ja. Ja, sind wir stolz, also, dass er das macht. Also, liegt seiner auch, also er kann das machen, wie er nicht läuft. Ja, das macht uns auch Pläsier, nicht? Und Familie auch, macht Pläsier. Ja, und wenn Sie den Ringo unterstützen wollen, können Sie Apona anrufen, das heißt der Ort. Quand je vous dis
In der Vogese, da haben wir uns mit dem Ringo und mit seinem Freund getroffen. Der Ringo, das ist ein junger Behinderter von Straßburg, wo letzte Woche, wir haben davon Bericht, mit seiner Schlitterhind eine große Vogese-Wanderung unternommen hat. Eine schöne Geschichte, darum haben wir auch heute dabei sein wollen. Die Kamera von Jean-Pierre Vellon. Hey! Sechs Tage haben die 5 Kumpels die Vogese durchquert. Sie haben sich allein durchschlagen müssen, dem Ringo helfen und auf die Hund aufpassen. Die kleine Mannschaft hat sich ihr Leben miteinander selber aufbauen müssen. Je voulais un peu partir du quartier et voir un peu d'autres paysages, pas toujours rester en ville, tout ça, et puis je voulais un peu voir autre chose. Das sind junge Kerle, die kommen von einem Quartier, wie schlecht angesehen ist, das Quartier du Polygon. Und sie werden etwas probieren für die anderen Leute, dass auch etwas von dem Quartier, wie von dem Quartier, dass etwas Kontakt gut durchgehen und ein Témoignage von Solidarität. Und es gibt dann auch für die Leute, die dort wohnen, eine Hoffnung. Dans ce sens, donc, c'est à gauche. À gauche? C'est à gauche. Ah ouais. Ouais, mais hey, alors toi, le sens de l'orientation, hein? Der Ringo hat kämpfen müssen, für sich den Sport anzueignen. Allein kann er ihn nicht treiben. Ziel von seinen Freunden, die ihn mit dem WTT begleiten, ist nötig. Das Material hat auch an seiner Behinderung angepasst werden müssen, aber Behinderung und Sport, das klappt. Er will auf seiner Art einen Behindertensport etwas bringen. Er will in seinem Viertel im Nörf einen Club gründen, wo alle, ob behindert oder nicht, miteinander den Sport treiben können. Für die Wanderung hat ein Einwohner von Lavrock eine Karte auf Maß gebaut mit einem Sitz. Der Bernard Burger hat auch geholfen, die Wanderung auf die Füße zu stellen. Ich habe festgestellt, dass er von der Stadt kommt, von Straßburg, und noch also mir ihr Projekt ein bisschen vorgelegt. Dann habe ich gesehen, dass es nicht gut konkurriert mit dem Terrain, den sie nehmen. Die haben nicht Totwurst gewählt am Anfang. Und die haben sich viele Dinge vorgestellt. Und noch habe ich noch ein bisschen Itinerär vorgeplant und habe es dann halt auch genommen. Und jetzt natürlich, jetzt habe ich den Schuh verarbeitet, müssen halt hier. Am Ringo sind Schlitterhind, Husky und Malamut aufgefallen, wo er sie an der Tele gesehen hat. Lieb auf den ersten Blick, wie es viel Leid für die Hund empfinden. Aber Achtung, mit einem Husky geht man nicht wie mit einem Schoßhund um. Alleweil warnt SPA, der Tierschutzverein, die Schlitterhind werden immer noch zu viel gekauft und danach bei der SPA abgegeben. Die meisten Leute nehmen sie nicht in das Appartement und sind halt gar kein Hund für das Appartement. Die müssen einen großen Garten haben und der Garten muss auch gut zu sein, sonst sind Hunde wie immer viel fortgehen, nicht? Wie Füger sind, und wenn halt Hämmel oder in der Nähe sind oder Katzen oder alles was kleine Rongeurs sind, dann müssen wir halt Ort gehen. Der Husky braucht auch viel Auslauf, 2 bis 3 Stunden am Tag. Man muss sich also gut überlegen, bevor man sich so einen Hund anschafft. Ein schöner Hund, der auch in Plänen viel Erfolg bei den Kindern gehabt hat, wo der Ringo und seine Kumpels hier eine Wanderung unterbrochen haben. Da wie schon in der Schule von Gressvillers, Schirmeck oder Foudet haben sie sich mit den Kindern unterhalten, über die Randonnée, über die Behinderten und über die Schlitterhind. Elsa, pourquoi tu es venue cet après-midi ici? Pour les voir. Pour voir qui? Les chiens. Pourquoi tu voulais absolument voir ces chiens? J'en ai jamais vu. Moi, je trouve que c'est mignon. Tu trouves que c'est mignon? Tu aimerais en avoir un? Ouais, mais mon père n'en veut pas. J'ai fait ça pour montrer que je fais ça à la plage, expliquer d'où ils viennent, comment ils ont venu en France ou en Europe. Et puis voilà, et en même temps j'explique que c'est mon handicap, pourquoi je fais ça, tout ça.
Im Ringo seine Wanderung ist anfangs Wucht zu Ende gegangen. Was bleibt, sind Erinnerungen und viel neue Energie. Nous, on est à moitié KO. Hein, alors, ça demande aussi pour nous reposer à cause des épreuves qu'on passe, les descentes, les montées, les maîtrisations du kart, tout. Ça demande beaucoup de courage aussi. Comment tu vas, toi? Bon, moi, ça va. Moi, j'ai un peu mal au bras, à la nuque. Mais à part ça, bon, c'est bien.